Der erste Abend im Sommercamp Regenbogen. Die Sonne ging unter und das Lagerfeuer erwachte zum Leben. So, jetzt wird es gemütlich. Ein echtes Lagerfeuer im Sommercamp, so cool. Gibt es auch Stockbrot? Ja, später, aber erst machen wir etwas anderes. Was denn? Wie wäre es damit? Jeder erzählt eine Geschichte, reihum, was ihr wollt. Spannend, gruselig oder lustig. Gruselgeschichten am Lagerfeuer, ja! Muss es wirklich gruselig sein? Nein, jeder erzählt, was er möchte. 6 Leute, 6 Geschichten, ein Lagerfeuer. Kuschelt euch ein, es wird spannend. Gruselgeschichten am Lagerfeuer. Also, wer möchte anfangen? Ich habe eine Geschichte und die ist mir wirklich passiert. Fast. Fast? Naja, zu 90%. Es war eine dunkle Nacht, so wie diese. Ich lag in meinem Bett und konnte nicht schlafen. Und dann hörte ich es. Ein Geräusch aus dem Garten. Ein Kratzen, ein Schnaufen. Etwas Großes bewegte sich da draußen. Was war es? Das wusste ich noch nicht, aber es klang riesig. Ich schlich zum Fenster. Draußen war alles schwarz und dann ein Schatten. Groß, dunkel, mit glühenden Augen. Es bewegte sich durch die Blumenbeete. Schnauz, Kratz, näher und näher. Glühende Augen? Glühende Augen. Tiere haben manchmal reflektierende Augen im Dunkeln. Das ist eine Hautschicht namens... Daniel, mach nicht die Spannung kaputt. Das Ungeheuer kam immer näher ans Haus. Ich hörte es an der Terrassentür. Es schnaufte, es kratzte an der Scheibe. Ich traute mich kaum zu atmen. Dann ein lautes Scheppern. Es hatte die Mülltonne umgeworfen. Ah! Ich hab da eine Vermutung. Sag noch nichts, Fiona. Also, ich nahm all meinen Mut zusammen. Ich knipste die Gartenlampe an und da stand es. Das Ungeheuer in vollem Licht. Und dann? Es war ein Igel. Ein Igel? Ja, ein sehr großer Igel. Und die Mülltonne war nur umgekippt, weil sie sowieso wackelig stand. Also war das Ungeheuer ein Igel und die reflektierenden Augen waren... Der Igel. Ja, es war der Igel. Aber in dem Moment im Dunkeln war es das gruseligste Ungeheuer der Welt. Ende. Dein Ungeheuer war also dann doch nur ein Igel. Ich mag, dass du trotzdem so getan hast, als wäre das richtig gruselig gewesen. Meistens ist das, was wir uns im Kopf ausdenken, schlimmer als die Realität. Dankeschön, Julian. Wer möchte weitermachen? Meine Geschichte ist wirklich gruselig, also haltet euch fest. Ein Mädchen war ganz allein zu Hause. Ihre Eltern waren kurz weg. Draußen stürmte es und plötzlich hörte sie es. Klopz, klopz, klopz an der Fensterscheibe. Oh nein. Sie schaute zum Fenster. Nichts, nur Dunkelheit und Regen. Sie ging zurück ins Wohnzimmer und wieder. Klopz, klopz, klopz. Diesmal lauter. Sie schaute wieder. Wieder nichts. Ihr Herz raste. Das verstehe ich. Ich hätte die Polizei gerufen. Wegen einem Klopfen? Das wäre ganz schön übertrieben. Nicht bei diesem Klopfen. Da ist ja niemand. Das Klopfen wurde immer schneller. Klopf, klopf, klopf. An jedem Fenster rundherum. Das Mädchen kauerte sich in die Mitte des Zimmers, hielt sich die Ohren zu. Sie traute sich nicht mehr hinzuschauen. Ich halte mir auch lieber die Ohren zu. Aber so kriegst du doch das Ende der Geschichte nicht mit, Leo. Oh, na gut, dann höre ich so halb zu. Dann wurde es ganz still. Kein Klopfen mehr. Gar nichts. Das Mädchen atmete auf. Langsam stand sie auf und ging zum Fenster und zog den Vorhang zurück. Und da war er. Ein Ast. Ein Ast? Ein Ast vom Baum vor dem Fenster. Der Sturm hat ihn immer wieder gegen die Scheibe gedrückt. Klopf, klopf,
Klopf. Puh, nur ein Ast. Das dachte das Mädchen auch, aber die Geschichte ist noch nicht zu Ende. Sie lachte über sich selbst, ging beruhigt ins Bett und in dieser Nacht klopfte es an ihre Zimmertür, von innen im Haus. Aber der Baum, der stand ja draußen. Und das, liebe Zuhörer, ist, wie man eine Geschichte beendet. Ihr dürft euch jetzt kurz gruseln. Aber wer hat denn jetzt geklopft? Was war das denn für eine Wendung? Das ist fies. Das war großartig, Caro. Es gibt bestimmt eine logische Erklärung für das Klopfen von innen. Gibt es nicht, Daniel. Das ist der Punkt. Daniel, möchtest du als nächstes eine Geschichte erzählen? Meine Geschichte ist wahr und ich erzähle sie genau so, wie sie passiert ist. Bei meinen Großeltern gibt es einen alten Keller. Und aus diesem Keller kam jede Nacht um genau 3 Uhr ein Geräusch. Ein tiefes Brummen, immer zur selben Zeit. Immer genau um 3 Uhr? Auf die Sekunde. Ich hab's gemessen. Das war natürlich ein Geheimnis, das ich lösen und verstehen wollte. Ein Geräusch hat immer eine Ursache. Also ging ich in einer Nacht in den Keller mit einer Taschenlampe und meinem Notizbuch um 3 Uhr, als das Brummen begann. Daniel, du bist freiwillig in den Gruselkeller? Es war kein Gruselkeller, es war ein Keller mit einem ungeklärten Geräusch. Das ist ein Unterschied. Der Keller war dunkel und kalt. Das Brummen wurde lauter, je tiefer ich ging. Es kam aus der hintersten Ecke, hinter einem alten Regal. Ich schob das Regal beiseite, mein Herz klopfte. Ja, auch ein Wissenschaftler hat Angst, aber trotzdem handelt er. Das ist sehr mutig von dir, Daniel. Dankeschön. Hinter dem Regal war ein altes Rohr, ein Heizungsrohr. Um 3 Uhr nachts schaltete sich der alte Heizkessel automatisch ein und das Wasser im Rohr fing an zu brummen. Jede Nacht, zur selben Zeit. Das war das ganze Geheimnis. Oh, nur ein Rohr. Ja, genauso wie es nur ein Igel und auch nur ein Ast war. Ich habe dann den Kessel neu einstellen lassen, beziehungsweise Oma hat einen Handwerker gerufen und dann war das Brummen weg. Deine Gruselgeschichte hat ein Happy End mit Handwerker? Meine Geschichte hat eine Lösung. Die meisten gruseligen Dinge haben eine. Man muss nur nachschauen. Das ist eigentlich ziemlich beruhigend. Nur eine Sache habe ich irgendwie nie erklären können. Was denn? Das Regal. Es war sehr schwer. Ich konnte es kaum wegschieben. Aber am nächsten Morgen stand es wieder an seinem Platz und außer mir war niemand im Keller gewesen. Dafür habe ich bis heute keine Erklärung, aber es gibt bestimmt eine. Das war jetzt doch richtig gruselig. Wie ist das Regal wieder zurückgeschoben worden? Das weiß ich auch nicht. Dafür hast du jetzt keine Erklärung? Ich dachte, es gibt für alles eine Erklärung. Ich arbeite noch dran. Jetzt macht mir keine Angst. Der Junge, der alles erklären kann, hat eine Sache, die er nicht erklären kann. Das ist gruseliger als jedes Ungeheuer. Okay, danach brauchen wir jetzt auf jeden Fall was zum Auflockern. Ich vor allem. Ich erzähle euch jetzt die lustigste Gruselgeschichte der Welt. Haltet euch fest, die ist so schlimm, dass manche Leute davon nicht mehr schlafen können. Das klingt ja total verrückt. Erzähl. Seid ihr sicher? Wirklich sicher? Jetzt erzähl schon, Leo. Es war einmal ein Junge, der wachte an einem Montagmorgen auf. Die Sonne schien, die Vögel zwitscherten und dann fiel es ihm ein. Er hatte seine Hausaufgaben nicht gemacht. Das ist eine Gruselgeschichte? Es wird schlimmer, Daniel. Der Junge suchte seine Sachen zusammen, aber, oh Schreck, er fand nur einen Socken. Der zweite war verschwunden. Spurlos für immer, wie alle zweiten Socken. Nein, nicht der zweite Socken. Und als wäre das nicht genug. Beim Frühstück war die Milch alle. Er musste sein Müsli trocken essen. Das ist ja grauenhaft. Und dann kam der schlimmste Moment. Der Junge kam in die Schule, setzte sich hin und der Lehrer sagte die 4 gruseligsten Worte der Welt. 4, schreiben, Eiden, Test. Das ist wirklich gruselig. Und die Moral der Geschichte, es gibt keine Monster, aber es gibt Montage und die sind schlimmer. Ende. Das war echt albern. Das war eine öffentliche Aufklärung über die Gefahren des Montags. Wissenschaftlich gesehen sind Montage nicht gefährlicher als andere Tage. Gefühlt schon. Leo, das war genau das, was wir nach Daniels Kellergeschichte gebraucht haben. Meine Geschichte ist auch etwas gruselig, aber auf eine schöne Art.
Vor langer Zeit gingen Menschen nachts nicht ins Moor, denn im Moor tanzten Lichter. Kleine, blasse Lichter, die über dem nassen Boden schwebten. Mal hier, mal dort. Lichter, die tanzten? Die Menschen nannten sie Irrlichter. Sie glaubten, es seien Geister, die Wanderer in die Irre führen. Wer einem Licht folgte, verlief sich im Moor und fand nie wieder heraus. Deshalb hatten alle Angst. Ganze Dörfer erzählten sich die Geschichte von den Lichtern, die locken und locken immer tiefer ins Moor. Und stimmt das? Verschwinden die Leute? Manche schon, aber nicht wegen Geistern, denn die Lichter waren echt. Es gibt sie wirklich, nur sind es keine Geister. Aber was sind sie dann? Im Moor faulen unter dem Wasser Pflanzen. Dabei entsteht ein Gas. Und dieses Gas kann sich in der Luft von selbst entzünden. Ganz schwach, ganz kalt. Ein kleines, blasses Flämmchen, das über dem Wasser schwebt und flackert. Das sind die Irrlichter. Ein Gas, das sich selbst entzündet. Das ist echt? Es heißt Sumpfgas. Die Lichter sind kein Zauber. Sie sind Chemie. Aber im Dunkeln, wenn man die Wissenschaft nicht kennt, sehen sie aus wie tanzende Geister. Das ist sogar fast noch cooler als Geister. Nur, die Wanderer verirrten sich wirklich. Aber nicht, weil die Lichter sie lockten, sondern weil sie den Lichtern nachliefen, um sie zu untersuchen und dabei vom Weg abkamen. Ihre eigene Neugier führte sie in die Irre, nicht die Geister. Also ging von den Lichtern gar keine Gefahr aus? Die Gefahr war, einem Licht zu folgen, ohne auf den Weg zu achten. Das ist eine ziemlich gute Lehre, finde ich. Typisch Tiona. Nicht nur eine Geistergeschichte, sondern auch noch eine Chemiestunde. Dann hab ich jetzt die letzte Geschichte. Die hat mir meine Großmutter erzählt, als ich so alt war wie ihr, an einem Lagerfeuer wie diesem. Ist sie gruselig? Am Anfang schon, aber hört zu. Vor langer Zeit saß eine Gruppe Kinder um ein Lagerfeuer, so wie ihr. Es war spät, das Feuer war klein, die Nacht war dunkel. Und plötzlich trat eine Gestalt aus dem Wald. Ein alter Mann in einem langen Mantel gehüllt, das Gesicht im Schatten. Er kam langsam näher. Kein Wort, nur Schritte. Oh nein, nicht schon wieder eine Gruselgestalt. Die Kinder erstarrten vor Angst. Wer war das? Was wollte er? Der Fremde kam bis an den Rand des Feuerscheins. Und dann setzte er sich einfach zu ihnen, streckte die Hände zum Feuer und sagte mit müder Stimme nur einen Satz. Welchen Satz? Darf ich mich einen Moment wärmen? Ich bin so weit gelaufen. Er wollte sich nur wärmen? Nur das. Er war ein alter Wanderer, der seit Tagen unterwegs war. Müde, hungrig, durchgefroren. Die Kinder hatten Angst gehabt vor etwas, das selbst Angst und Kälte kannte. Sie gaben ihm einen Platz am Feuer und etwas von ihrem Brot. Der Wanderer wärmte sich, aß und erzählte den Kindern Geschichten aus fernen Ländern, die er gesehen hatte. Es wurden die schönsten Geschichten, die die Kinder je gehört hatten. Und am Morgen, als die Sonne aufging, war er verschwunden. Aber neben jedem Kind lag ein kleiner glatter Stein als Dank. Meine Großmutter sagte, das Gruseligste im Dunkeln ist oft nur jemand, der auch friert. Und das Klügste, was man tun kann, ist Platz am Feuer zu machen, statt wegzulaufen. Das ist eine schöne Lehre. Davon hatte meine Großmutter so einige. Also war die Gruselgeschichte in Wirklichkeit eine nette Geschichte. Die besten sind oft beides. Erst ein bisschen Schauer und dann ein warmes Herz. So wie dieser ganze Abend eigentlich. Genau das Richtige, bevor wir schlafen gehen. Das freut mich, dass es euch gefallen hat. Aber bevor wir schlafen gehen, jetzt gibt es ja noch Stockbrot. Juhu! Und, können wir morgen nochmal Geschichten erzählen? Wenn ihr noch welche habt, gerne. Ich habe noch ungefähr 100 oder so. Die Sterne standen über dem Sommercamp Regenbogen. Das Feuer glimmte und 6 Menschen saßen dicht beieinander mit Stockbrot und Geschichten im Kopf. Manche waren gruselig gewesen, manche lustig, manche warm. Aber die schönste Geschichte war die, die sie gerade gemeinsam erlebten. Gute Nacht, Sommercamp Regenbogen.